kommt auf bei der Nacht. Helllichter steht er am Himmel. Groß macht die, zockt er sie an. Stella Obscura, Stella Obscura, Stella Obscura. Die Frau, die kinden tut bei der Nacht, auf teintige Nacht, heut und bild den Zauber. Stella Obscura, Stella Obscura, Stella Obscura. Der Schein von dem Stirn feut aufs Kind. Gewachsen ist, der Malen auf seine Zeit. Wird aufstehen, kennt der groß Licht an, schlockt und verwirft uns in eins, nimmt uns die Gewalt, treibt und vertreibt uns in Unmacht. So ist die Weissagung, so sagt's die Sibyllen. Der Notstern ist gekommen! Der Notstern zirkt auf! Wahrzeichen steht da! Na, fangen wir die Frau! Na, fangen wir die Frau! Na, fangen wir die Frau! Die Frau ist allbereits auf dem Weg. Auf Weg, auf Weg, auf welchem Weg? Wo treibt sie die Frau, wo treibt sie die Frau, wo treibt sie, wo treibt sie, wo treibt sie sie rum? Wo treibt sie die Frau, wo treibt sie die Frau, wo treibt sie, wo treibt sie, wo treibt sie sie rum? Wo kommt man ihr Haar auf Erden? Die Frau, die geht ihren Weg. Ihr Weg, ihr Weg. Weg von allein! Von allein! Von allein! Von allein! Von allein! Mach's weg, mach's weg, was hab ich denn? Mach's weg, mach's weg, was hab ich denn? Ja! Der Oidi
Kind sie nicht aus. Sie war wie ein Kind auseinander, bescheiden, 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 bescheiden. Die Frau, die besitzt sie. Und schockt. Bescheiden, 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 bescheiden. Und schluckt ihren Weg ein. Die findet ihren Weg wie im Traum. Jetzt kommt es vom Weg ab, jetzt kommt es vom Weg ab, mit Wind allein, mit Wind allein.
das haben wir. Da geht's nicht weiter. Aus ist. Verrick. Da. Da ist das Loch. Da, schau. Das ist das Loch, das wir gesucht haben und da habe ich nicht gefunden. Das Wederloch. Das Wederloch ist verwahrt und verschneit. Da schläft man nicht. Da bleiben wir für die Nacht. Draußen. Darf man da frieren? Ein Bohnen nicht ketten. Mach Feuer. Da flockt nur Holz. Der Aufvogel hat geschrien. Hat geschrien bei der Nacht. Und das tut nichts Gutes. Jetzt ist es auch gekommen, das Wetter. Das greisle Ungute. Die Unholden haben's hergezogen. Nachthussen. Nachtfahren machen ein Jagerz. Haben alles verfickt, dass ein Tanzbohnen hergeht. Unternachten, Trauchnachten sind. Ein Aufvogelfedern ist gut, wenn's brennt und verbrennt. Gegen Gespenster, das Unmächte werden. Wie der Wind hersteht, der schneit wie ein Messer. Da sind noch zwei draußen. Siehst du es? Drin. Beim Godern. Trint, wo's den Schnee so kreislich hoch aufbeigt hat. Die sie hart. Die hat's auch verwahrt. Das Wiederloch suchen, so grad so wie mir. Schau hier, jetzt haben sie uns gespannt. Zeit war's, dass sie hergefunden haben. Sonst hätten sie morgen früh das Bett leiten. Auch nicht mehr gehört. Jetzt weiß ich, wo ich gefegt bin. Bald hätten wir's nicht mehr gepackt. Gerade hab ich gesagt, Schaf sehen wir nicht mehr auf der Welt. Du lebst noch lang, Ungrab verdirbt nicht. Zwingt ihm, dass der Teufel seinen Schwanz drüber hält. Habt ihr noch was zu essen? Hockt's her. Kommt es von den Schaf? Nun haben wir wollen, über den Berg zu den Schaf. Am halben Weg hat uns wieder erwischt. Das Blut wieder da hat uns eingefunden. Dann sind wir am Gachsteig zurück. Wie wir da runtersteigen, finden wir einen Mann und ein Weiberleut halb da vorn. Abgekommen sind sie vom Weg, in die Stadt rein, auf Bethlehem zu reisen. Das haben sie in den Sinn gehabt. Die Frau, so ist mir vorgekommen, ist hoch auf der Zeit gewesen. Weh Leid ist drum geguckt am Esel, stormiert und der Esel ist drin gesteckt im Schnee bis am Bauch. Dem Alten, dem Mann war es keiner bald gekommen. Lang hätten sie den nimmer da gemacht. Das dritte haben wir es rausgezogen. Einer ist mitgegangen, dass er es zurückbringt auf den Weg, wann er noch ausmachen kann. Auf das einen Schlupf, einen Unterschlupf finden für die Nacht. Das ist keine gute Zeit. Das ist keine Zeit nicht zum Lammfahren. Und für ein Weib hat's schon gar nicht. Leg nur ein Holz auf. Einer muss aufbleiben beim Feuer. Wie es draußen tut. Verrick. Warten wir und schlafen wir. Ich wollte war bei den Schaf. Blass und schmachtig hat's hergeschaut, die Frau. Wie's da gehockt ist, auf dem Esel neipackt in einem Mantel, mit dem Schneepelz zudeckt, halbert verschnieben. Am liebsten hätte ich's da gleich auf den Arm genommen, heimgetragen in meine Hütten, wo's gut war und warm. Wenn ich noch mitgegangen war. Wo sitzt du es an bei der Nacht? Allweil noch sieg es vor meiner, wie es geschaut hat, die Frau. Geschaut und mich angeschaut. Da dafür finde ich mein Lebtag nicht. Finde ich gar nie, kein Vergiss. Du! Hörst du mich? Wach auf, ich muss dir was sagen. Was möchtest? Mir hat was geträumt. Geträumt hat dir? Wundrig und spaßig dazu. Was hat er noch geträumt? Ich weiß gar nicht, ob ich es noch vorbringen kann. Verzeih. Eine Lampe ist abgegangen gewesen von der Herde und hat sie verloren, verstiegen in die Berg.
Ich mach mich gleich auf mit dem Hund, dass ich es ausfindig mache. Das ist alles. Es war schon fast duster. Ich steig und steig und über dem Hund noch. Bald habe ich die Wege, die Gangsteiger gar nicht mehr kennt. Da bleibt der Hund stehen. Ich komm noch und springe auf felsene Platten. Wie ich so schau, gespann ich erst, wo wir sind. Da geht's nicht weiter. Da ist alles aus. Da ist das Ende von der Welt. Nix ist mehr da, bloß Himmel, so weit als man sieht, Nachtfarben und Blau. Eine Sonne ist da kein, ganz schwarz. Ein Mond blutrot, Sterne mit Ring und Schwanz, das sind hingezogen. Ganz in der Weiten war es grad, als man das Wetter leichen tat. Wie ich so da liege, brich ich einen Stein aus und schmeiß ihn in den Tiefen. Kort habe ich lang, ob da ein Boden hergeht, ein Schlag und ein Aufschlag. Nix hat man vernommen. Der fällt und findet gar kein End, der fliegt in die Unendlichkeit aus. Wie ich ihm nachschau, wie ich hinausbeig, weit über die felsene Platten, siege tief drunter an der Steinwand, am Passweg eingelassen, eingeschlagen. Ich denk mir, dass da am End von der Welt nur Straßen hergeht. Da hör ich ein Klingeln und Klingeln, ein Trappen und Trappen. Auf der Straße kommen Leute, Laufer, weißgewanderte Laufer mit wachlerte Hosen, Trosser und Gecht, Spießbuben, Röster, Handrisser, Mohren für Klickel und Schein, Rotspauker, Trummler, Pfeifer und Dudler. Seidene Banner, Bannertrunks mit blutfarbig und grün, baumlange Spieß und einen mit einem Stern, einen halben Mond und Rostschwanzer dran. Na kommen alleine drei Reiter, hochmögige Herren, ein Junge, flachshaarig, ein neuer weißbartet, ein Schwarzer mit dem Turban und Ring in die Ohren. Und hinten noch ein Zug von Kamelen mit farbigen Zelten und Zirchen, Tragschäfen und Trugern, hoch aufpackt und gelohnt. Und wir na die drei Reiter grad unter mir sind, sieht mir der Schwarze, halt an, blickt seine Zehen, lacht und schreit rauf, geht da der Weg auf Bethlehem nein. Wie lang ist noch dreis? Wir suchen das Kind, das göttliche Kind, das auf die Welt gekommen ist, zu Bethlehem in einem Stall. Zu Bethlehem, sage ich, in einem Stall? Zu Bethlehem in einem Stall nach der Weissagung. Der Stern hat's uns angezeigt, der hat uns auch hergeführt. Wir wollen das Kind, das göttliche Kind, den König der Könige sehen und bringen rotes Gold, Gold, Weihrauch und Mirren, bitter wie Tod und das Grab. Ich hab bloß geschaut. Magier, Sternsächer, Sterndeiter sind die drei gewinn. Da sagt der Alte mit dem Bart, lass du den Buben, was brauchst du dem Buben das verzeihen? Der Bruder, der kennt nichts, der weiß nichts, der kann dir nichts sagen. Na, haben drum hineingeschlagen, drum Lira haben blasen und weiter sind sie gesungen. Da packt mich gleich die Wut. Ich schreie danach, verzeihst es an anderen, dass du jetzt wegen ein Kind herreisen darfst, bis vom End von der Welt. Kinder gibt's nur. Und der göttliches Kind, das wird's nicht im Stall. Das wird's in keinem Stall nicht. Und gar schon nicht hier das Land auffinden. Und da steht er draußen zu Bethlehem. Da steht der Stall, der Seelstolz, wegen dem die drei hergekommen sind bis vom End von der Welt. Den Stall, den hab ich im Wortraum gesehen. Vom Stall hat dir geträumt? Vom Stall und vom Kind. Und das ist ein Wortraum gewesen. Ein Wortraum, sagst du? Wie kommst du da drauf? Auf das tat ich schwärm. Der Traum, der ist nicht alleine, der gehört zu den Deinen, der passt auch gerade zu den Deinen. Wie nachher dies?